Nachdem wir im ersten Teil dieser Serie aus Hartschaum einen mystischen Tempel gebaut haben, wird das gute Stück in diesem Video nun bemalt und mit Bewuchs dekoriert. Aber erstmal moin moin und herzlich willkommen zum TWS. Kleine Anmerkung vorab, wenn ihr nur Bemal- und Deko-Tipps für euer Projekt sucht, bleibt direkt dran. Wer den Tempel aber erstmal noch nachbauen möchte, klickt dafür auf das oben verlinkte TWS-Tutorial. Denn dort erkläre ich Schritt für Schritt, wie ihr die Bauteile zuschneidet und strukturiert. Und nun direkt zur Bemalung. Wie schon im ersten Teil gesagt, werden die Mauern, Pfeiler und Dächer ausnahmsweise vorab bemalt und erst danach zusammengeklebt. Denn alle Mauersegmente sollen etwas dunkler als die Pfeiler und Dächer werden, was nach dem Zusammenbau deutlich mehr Feinarbeit erfordern würde. Als Hauptfarben habe ich mich für ein mittleres Braun und ein helles Ocker entschieden, aber ihr könnt natürlich auch Grau oder andere Farbtöne nehmen. Zuerst werden die Grundfarben angemischt. Ins helle Ocker für die Dächer und Pfeiler gebe ich noch etwas von dem Braun, um das Ocker abzudunkeln und damit es sich dem Braun annähert. Ins Dunkelbraun mische ich zum Abdunkeln hingegen etwas Schiefergrau. Hinzu kommen dann jeweils noch Holzleim zum Festigen der Hartschaumoberflächen und Wasser zum Verdünnen. Damit werden dann die entsprechenden Bauteile grundiert und ihr seht, das Graphit vom Strukturieren mit dem Bleistift ergibt in den Vertiefungen praktischerweise direkt dunkle Schatten. Danach geht's ans Trockenbürsten, um alle Bauteile aufzuhellen und die Strukturen herauszuarbeiten. Nutzt dafür gerne eine Textur- oder Trockenbürstpalette, um den typisch staubigen Trockenbürsteffekt zu vermeiden. Beide Grundfarben werden dafür jeweils 1:1 mit einem hellen Sandbraun aufgehellt. Das wäre dann der Zwischenstand. Weiter geht's mit zwei Washes. Und zwar wie üblich einem braunen und einem schwarzen Wash. Wegen der großen Flächen greife ich wieder auf meine selbst angemischten Washes zurück. Ihr könnt als Alternativen gerne das Dark Brown und das Dark Grey von Vallejo verwenden. Tragt den braunen Wash großflächig auf und tupft dann den schwarzen Wash punktuell für nasse Nassverläufe hinein. Aber statt nun alles wie üblich trocknen zu lassen, tupft den Washmix mit einem Küchentuch vorsichtig wieder herunter. So dunkeln die erhöhten Stellen nicht zu sehr ab, während der Wash in den Vertiefungen für die gewünschten Schatten sorgen kann. Wichtig ist, dass ihr vorsichtig tupft und nicht wischt, denn nur so nehmt ihr den Wash gezielt von den erhöhten Bereichen auf. Und so sieht das Ganze nach dem Trocknen aus und kann dann weiter zusammengeklebt werden. Legt die Mauern und Pfeiler dafür am besten mit ihren Rückseiten auf einen flachen Untergrund und richtet die Bauteile bündig mit einem Lineal aus. Hier seht ihr die Wände fürs erste Stockwerk, die dann nach dem Trocknen des Klebers weiter zusammengeklebt werden können. Überprüft abschließend, ob das Dach mit seiner Halterung noch hineinpasst und lasst dann alles gut durchtrocknen. Danach geht's ums Darstellen des natürlichen Lichteinfalls, wofür als erstes wieder ein brauner Wash benötigt wird. Tragt den Wash in den Ecken zwischen Mauern und Pfeiler sowie am Giebel der Mauern auf. Per Tupfen mit einem weichen Pinsel verblendet ihr dann den Wash mit der Umgebung, sodass keine harten Kanten entstehen. Danach wird weiter aufgehellt. Mischt ins Ocker etwa doppelt so viel Sandbraun, um damit folgende Flächen trocken zu bürsten. Die Mitten- und unteren Bereiche der dunkelbraunen Mauern und dann noch die Außenseiten der Pfeiler ab jeweils ihrer Mitte nach unten hin. Bürstet dabei jeweils von oben nach unten, um das einfallende Sonnenlicht zu simulieren. Setzt die Stockwerke zudem auf die Dächer darunter, um die dortigen Außenbereiche ebenfalls trocken zu bürsten. Dies darf übrigens gerne staubig wirken, weshalb ihr die Farbe am besten auf einem Küchentuch aus eurem Pinsel reibt. Für letzte Highlights nehmt ihr dann das reine Sandbraun, um nur noch hier und da und ganz vorsichtig über die zuvor aufgehellten Flächen zu bürsten. Kommen wir zum Grün und Bewuchs am Tempel. Hierbei müsst ihr euch entscheiden, ob die Etagen weiterhin abnehmbar und das Innere bespielbar sein soll. In dem Fall würde ich euch raten, ein paar dünne Hartschaumplatten zuzuschneiden, sie zu strukturieren und zu bemalen, um sie dann als schicke Innenwände anzukleben.
Mein Tempel soll innen aber nicht bespielbar sein, denn so habe ich bei der Außengestaltung mehr Möglichkeiten. Daher klebe ich nun alles zusammen und lasse es trocknen. Um euch beim Bewuchs mal etwas Neues zu zeigen, zupfe ich von einer Kokosmatte aus dem Dekobedarf ein paar Stückchen ab, schneide sie etwas in Form und klebe sie als Gebüschgerippe auf. Während das dann trocknet, bringe ich hier und da etwas Grasstreu auf. Dieser Fertigmix enthält sogar kleine Korkstückchen, die prima nach Steinchen vom Tempel aussehen. Zum Auftragen nutze ich meinen elektrostatischen Begraser, aber ihr könnt natürlich auch ein Sieb oder eine Spritzdose nehmen. An einigen Stellen bringe ich dann noch etwas längeres Streu als Grasbüschel auf. Das geht bei der Menge mit einem Elektrobegraser definitiv schneller als fertige Grasbüschel einzeln aufzukleben. Sobald der Leim getrocknet und überschüssiges Streu abgeschüttelt und abgesaugt ist, werden die Kokosfasergebüsche weitergestaltet. Ich nehme dafür fertiges Flock, das man aber auch ganz einfach selbst machen kann. Wie genau, erfahrt ihr im oben verlinkten Tutorial. Tragt leicht verdünnten Leim auf die Kokosfasern auf, um dann 1 bis 2 Flocksorten aufzukleben und alles gut trocknen zu lassen. Abschließend sollte dann alles noch mit einem Leim-Wasser-Mix aus dem Pumpzerstäuber versiegelt werden, damit Streu und Flock später nicht abrieseln. Danach wäre euer Tempel dann auch schon spielbereit. Ich hoffe, ihr habt jede Menge Ideen und Inspirationen aus dieser zweiteiligen Tempelserie für euch mitnehmen können. Denn klar, so ein Tempel passt nicht auf jede Spielplatte. Aber das Planen modularer Bauteile und die Bemal- und Dekotipps dürften euch sicherlich bei diversen Projekten helfen. Ich werde zu meinem Tempel übrigens noch ein paar weitere Geländestücke basteln. Wenn euch dazu Anleitungen interessieren, schreibt's gerne in die Kommentare. Ansonsten sehen wir uns nächsten Freitag. Bis dann!